Ach, das ist doch unglaublich. Gleich begegnen wir deinem Idol, Kimi G. Schön, wenn man von so vielen Geistesverwandten umgeben ist. Geht mir genauso. Kommt nicht so oft vor, dass man so viele echte Smooth-Jazz-Fans trifft. Genau, junge Dame. Seit heute Morgen stehe ich auch auf das Gedude. Wer freut sich noch auf das Kimi G-Konzert heute? Wie kommt dieser pöbelnde Prolet in diesen Bus? Durch Sie etwa? Durch mich? Nein, wie kommen Sie darauf? Wir alten Smooth-Jazzer sehen uns dann bei der Show. Behalten Sie die Ausbrüche Ihres Freundes unter Kontrolle. Kimi! Yeah! Und jetzt alle! Kimi! Kimi! Hey, du Schwamm, nun setz dich gefälligst hin und halt den Mund! Schön, als käme sie von Neptun persönlich. Oh, entschuldigen Sie, haben Sie vielleicht ein bisschen Ketchup? Nein, ich glaube, wieso Ketchup? Patrick, was führt dich hierher? Zwei Worte, mein Lieber. Na, tschüss. Ah, zwei Worte, Blödmann. Hau ab! Was ist das? Ah, zwei Worte, Blödmann. Hau ab! Oh, nein, nein, diesmal nicht. Bleib weg von meinem Backstage. Oh, nein, bitte nicht. Ach, sei nicht traurig. Du bist der größte Kimi G-Fan überhaupt. Und deshalb gebe ich dir gerne meinen Bett. Bäuchlein will mehr. Auweia. Ah, ich hol mir diese Pässe zurück und wenn ich Patrick dafür ein Stück reißen muss. Wow, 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 wow. Wo wollt ihr denn hin, hä? Naja, ein Freund hat unsere Bett. Ja, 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 mir egal. Irgendwer hat immer irgendwas. Jetzt macht den Gang frei und geht zurück auf eure Plätze. Was soll's? Wenigstens haben wir ja unsere Plätze noch. Hast du ein Problem, Tentakelrübe? Hast du ein Problem, Tentakelrübe? Ja, ich hab ein Problem. Das sind meine Plätze, du Dumpfbacker. Und deshalb schwall ich dich auch noch eine Weile voll. Immerhin hab ich lange genug darauf gewartet. Der Abend ist ruiniert. Das war eine Katastrophe. Und ich habe Kimi G noch nicht mal getroffen. Bleib Jazzy, Malte. Danke fürs Essen. Bitte hier entlang, Herr T. Gibt's auch mal eine Show ohne diese Unterbrechungen? Ihre Garderobe ist gleich hier drüben. Warte mal ein sanftes Sekündchen. Wer hat die beiden hier reingelassen? Das klingt ja furchtbar. Ich werf sie gleich raus. Nein, nein, Sie haben recht. Die Klarinette klingt abscheulich. Aber diese Ukulele, genial. Und seine Schuhe, ich hab genau dieselben. Entschuldige bitte, junger Mann. Hallo Kimi, wie schön Sie endlich kennen. Darf ich fragen, wie dein Name lautet? SpongeBob Schwammkopf. Komm, junger Schützling, lass uns die Menge mit Melodien von himmlischer Schönheit verzaubern. Und nun, Freunde, würde ich gerne einen ganz besonderen... Von den blauen Bergen kommen wir, unser Affe ist genauso blöd wie wir. Von den blauen Bergen kommen wir, unser Affe ist genauso blöd wie wir. Von den blauen Bergen kommen wir, unser Affe ist genauso blöd wie wir. Von den blauen Bergen kommen wir. Ich müsste jetzt auf der Bühne stehen, nicht SpongeBob. Ich bin das Megatalent. Dir zeig ich's, Kimi.